Willkommen zum ersten Spiel in der Gruppenphase. Und wie heißt es so schön im Fußball, ein guter Start ist immer wichtig. Und das ist wohl die Ausgangsposition für die kommenden 90 Minuten, Sebastian. Ja, das ist richtig, Tom. Ich bin auch davon überzeugt, dass alle Spieler wissen natürlich, worum es geht. Ein Sieg in dieser Phase des Wettbewerbs ist natürlich ungemein wichtig und sie wollen heute auf alle Fälle diesen Sieg einfahren für eine gute Ausgangsposition. Achtung, genau in den Lauf. Und sie stürmen nach vorne. Ja, für die Flanke bedankt er sich. Hat den Ball ganz souverän. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler das gemacht hat. Hat den Ball zurückerobert. Und das war clever gepasst. Klasse, wie er den spielt. Jetzt müsste die Flanke kommen. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Ja, niemand scheint ihn ernstlich angreifen zu wollen. Also macht er mal weiter, und zwar im Alleingang. Ein Weltklasse-Pass. Und klasse, wie der Ball jetzt da über mehrere Stationen läuft. Ja, klasse Abwehrarbeit, gutes Stellungsspiel und den Schuss abgeblockt. Wunderbarer Pass. Und das nennt man diszipliniertes Abwehrverhalten. Super Pass. Ja, und jetzt versuchen sie natürlich, jegliche Gefahr vom Tor fernzuhalten. Und das klappt ganz super. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Kommt ganz sicher an, der Ball, und das bei der Entfernung. Klug gespielt. Das war eine klasse Parade des Torhüters. Ja, und sie haben sich den Ball schön wieder zurückerobert. Also das sieht mir nach einer Verletzung aus, aber es gibt nicht mal eine gelbe Karte für dieses Foul. Ja, wo hat der Schiedsrichter denn da hingeschaut? Das war doch offensichtlich ein ganz böses, rüdes Foul. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Wunderschönes Zuspiel. Ja, das ist einfach super. Los, schieß, Junge! Der Ball ist noch heiß. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Ja, und die Zuschauer sehen es genauso wie der Schiedsrichter. Die Aktion war gelbwürdig. Foul, ganz klar, richtige Entscheidung des Schiedsrichters. Gelb. Wunderschönes Tor. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich. Und seine Freistöße aus dieser Entfernung sind immer brandgefährlich. ein guter langer Ball. Jetzt könnte es gefährlich werden. Ja, das ist ja eine ganz lockere Angelegenheit hier für den Abwehrspieler. Also im Normalfall hat er ganz andere Schüsse drauf, aber heute scheint das irgendwie nicht zu klappen. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Hochkonzentriert, wie der Abwehrspieler da in den Zweikampf geht. So, jetzt wird's gefährlich. Und bei solchen Bällen, da fackelst du nicht lange, nur raus damit. Er kann den Ball in Ruhe annehmen. Die ersten 45 Minuten sind fast vorüber und bislang konnte hier noch keine Mannschaft auch nur für eine Vorentscheidung sorgen. Und das war schon toll, dieser Pass. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, und wenn Spieler... Ja, Tor! Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. So, das ist hier ein offener Schlagabtausch beider Mannschaften. Ausgleichstreffer. Also das Zuspiel war ganz, ganz schwach. Das ist der Halbzeitpfiff und mit einem 1:1 gehen wir hier in die Pause. Wir werden in dieser Partie natürlich noch versuchen, etwas über die Verletzung des großen Pechvogels der ersten 45 Minuten in Erfahrung zu bringen. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. Und die Entfernung war beträchtlich, trotzdem kommt der Ball an. Ja, das war klar, da muss er Freistoß geben. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja, guter Ball über eine weite Entfernung. Ja, das geht immer hin und her hier. Jetzt wieder in die andere Richtung nach der Balleroberung. Und das Dribbling stammt. Sicher pariert vom Torhüter. Keine Nachschusschance für den Gegner. Der Torhüter klärt hier erstmal. Und mit solch langen Bällen kann man auch mal eine ganze Abwehr aushebeln. Ah, wunderbar gesehen. Abgewehrt, aber das könnte noch was geben. Ja, das gibt Eckball. Und das gehört zu den Stärken dieser Mannschaft. Also das war, nee, das war ein völlig missglückter Eckball. Immer wenn die Abwehr gefordert ist, dann ist sie da. Jetzt hat er den Platz. Und der Ball ist drin. Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Ja, er scheint sich hier einiges vorgenommen zu haben für die Partie. Das war schon sein zweites Tor im laufenden Spiel. Schön per Kopf weitergeleitet. Ah, wie er den noch gehalten hat. So, der Ball ist draußen, gibt Eckball. Und der Kopfball sorgt erstmal für Ruhe. Ja, jetzt die Frage, behält er die Nerven? Nur noch ein Abwehrspieler steht zwischen ihm und dem Tor. Hat der Torwart gut gesehen, dass der Ball doch neben seinen Kasten fliegen würde. Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Ja, der Kopfball hat jetzt erstmal die Situation geklärt. Und auf der Linie gerettet. Ja, der Torhüter auf der anderen Seite, der kann ja fast schon ein Nickerchen machen. Dieser hier, dieser nicht. Eine Parade nach der anderen. Die Führung nur dank ihm. Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. So, der Trainer bringt jetzt hier gleich zwei frische Spieler in die Partie. Der Trainer wechselt aus. Freistoß, und da hat er Glück, dass der Schiedsrichter nicht die gelbe Karte aus der Brusttasche holt. Und er kommt mit dem Ball an der Mauer nicht vorbei. Ein wunderschöner Pass. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Jetzt spielt er die hohe Flanke als Kopfballvorlage. So, jetzt nimmt er den Ball. Das könnte eine gute Möglichkeit werden. Und das sieht gefährlich aus. Ja, es ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Über die Gegenspieler hinweg den langen Ball gespielt. Ja, das ist schon klasse, wie der Verteidiger da hinten steht. Und jetzt gibt's hier noch 2 Minuten Nachspielzeit. Klasse. Und das über diese Entfernung. Tja, das war aber zum Schluss noch mal ganz eng. Mein lieber Mann, aber bitteschön, gewonnen ist gewonnen. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.